Schlag ist out. Die Herren würden das nicht. Die stehen mehr auf kompakt. Eine Dicke, eine Dicke, braucht der Mann zu seinem Glück. Eine Dicke, eine Dicke, dafür dankt er den Geschicken. Wer die Wolligen und Fülligen verhöhnt, der ist etwas wirklich Gutes nicht gedöhnt. Eine Dicke, eine Dicke, blutscht nicht so eine Dürre Zicke. Eine Dicke, eine Dicke, zieht auf sich die Männerblicke. Mögen manche Männer auch auf Schlag gestehen, bei den Dicken ist bedeutend, wer zu sehen. Magerode Mädchen machen Männern pein, denn bei denen zieht man sich nur Splitter ein. So ein Manniker ist sich nur selten satt, darum ist es vorn und hinten meistens platt. Eine Dicke, eine Runde steht mit Arme auf dem Munde. Eine Rosige, Gesunde schenkt ihr manche schöne Stunde. Dicke Frauen sind voller Charme und Liebeswahn. Und im Dürr knurrt der Dank, dass Gott erwarten. Mögen die Frauen sind auch meistens als robust. Nicht so zimperlich und voller Lebenslust. Voll und heiß und leidenschaftlich ist ihr Kuss. Kuss und gut, die schweren Frauen sind eingenutzt. Eine Dicke, wundervolle, eine ganz verrückte Olle. Eine Dicke, liebesrolle spielt bei mir die erste Rolle. Denn der wahre Kenner sterbt für Komponent. Alte Ausschau nach einer Dicken willst du einmal richtig flirren. Und das Lund ist wohl hoch und wundervolle, eine ganz verrückte Olle. Und das Lund ist wohl auch ein paar Tage drin dran. Und das Lund ist wohl auch ein paar Tage drin dran. Und das Lund ist wohl auch ein paar Tage drin dran. Vielen Dank.